sind bereit. Also los geht's. Ich hab Rocco. Alpha Go. ist verpennt, Charlie ist schon vorgedrungen. Okay. Ja. Oh, Panzer. Kontaktpanzer bewegt sich. 160. Also Charlie ist vor uns. Wow, wer hat das geschossen? 160. Aufpassen mit den Raketen werfen. Ach, der andere Wer wieder. schießt? Das ist Charlie. Aha. Dors ist schon wieder am Ablauf. Dors ist wieder voll der Rambo, Mann. Siehst du, die Tanks sind immer noch in Bewegung. Ja, Tanks sind Aber noch die vor uns. schießen nicht. Ist da ein Dings? Ist da ein Raketenwerfer? Ah, jetzt habe ich noch verloren, scheiße. Das müsste in dem Fall Final Mission sein jetzt. Ja, sieht Charlie dort. Ich nehme das Ding, das Alamut mal mit, aber ich habe einfach keine Munition. Also, Raketenwerfer. Wow, ein Schuss down. Ja, also nicht auf den Panzer schießen, Rocco. Nein, bei einem Panzer. Ja, weil du so Das nah ist Schuss bist beim daneben Panzer. geworden, der geht auf den Panzer. Nein, ich suche Gegner. Sagt er etwas? Haben? Es sieht clear aus. We have one enemy in town, Mega nah bei dem Panzer. Was ist eigentlich der Plan three genau? tanks, Jetzt alles rein. Okay. four Alle, tanks. alle drei Squads Ja, sind sind jetzt alle Ja. drin. We need air support. Wir können nicht viel machen, noch nicht. Er Also, verlangt jetzt. Charlie is on the way Ah, to schnell. tanks. Stop air support. Charlie is on the way to tanks. Maybe they bomb with TNT or something else with tanks. I'm on the way. Warum bewegt sich jetzt. Oh Mann, was macht er? Hey, können wir Gegner? Haben wir Feuer, freie Feuer? Ja, Ja. schießen, schießen. Einfach aufpassen, dass wir Squad nicht treffen. Das Problem ist nur, wir sind jetzt gerade bei den Tanks. Oh, getroffen. Bin getroffen. Ja, wieso bist du vorgelaufen? Wir gehen alle führen. Nein. Nein. Was? Nein! Ja, dann komme ich zurück. In die Richtung. Das ist nur du. Ja, und der Chef ist zuvorderst vor. Ich habe Ja. keine Ahnung, was er sich plant. Ich komme zurück zu euch. TNT. Ist auf 100 Charlie oder sind das Gegner? Okay, Tank down, eine Tank down. Was ist mit Charlie? 100. Befindet sich auf 100 Charlie oder sind das Gegner? Auf 100, Charlie. Charlie ist nicht dort, aber es kann sein, dass Alpha dort ist. Oh, bin getroffen. Genau, Wer? angeschossen. Ja, Moment, zurücksehen. Geht zurück. Hat einer gesehen von wo? Oh, nein. Aber ich sehe die Schüsse, die sie hinfliegen. Von links. Braucht jemand. Nein, ist gut. Ich glaube Osten. Okay genau, Leute, Osten. definitiv bei 100 ist dann auf jeden Fall nicht Alpha. Warum? Die haben gerade auf uns geschossen. Okay, alles Also, klar. ja. Also die Leute bei 100 sind in dem Fall nicht Alpha. Ja, von dort kommen auch die Schüsse, ja. Alles klar, stimmt, genau. 100? Okay. Von dort sind auch die Schüsse gekommen auf uns. Oh, einer landet mit dem Fallschirm. Fire from town. Need a medic. Kontakt 2. Er braucht Medic. Der Squad Leader sagt, er braucht Medic. Ja. Fire from town. Was ist Ah, da für das ist einer gelandet? Alpha, fuck! 100 ist Alpha. Bist du sicher? Die haben auf uns geschossen. Ja, das ist der Alpha-Leader. Ich habe gerade auf Okay. den geschossen. Alpha schießt auf uns. Bitte aufhören. Nein, sie. Nein, ja, wir auf sie. Ja, aber weil sie auf uns geschossen haben. Gott. Hey, jetzt ist alles durcheinander. Weil der Squad-Leader ist von Alpha, die haben sich gar nicht bewegt wie Dings, wie Bots. Ah, super. Need medic. Ja, jetzt haben wir uns gegenseitig abgeschossen. Ja, das ist recht sauer. Nicht mehr schießen und denkt, nein, schau, die laufen Dani, gehen wir zum Chef und helfen ihm schnell. Wo ist er? Gute Frage. Ah, da hinten ist er bei den Tanks. Geradeaus jetzt, wo ich schaue. Ich komme und gebe dir Rückendeckung. Wo? B, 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 Wo B. bist du? Wo bist du? Dort. Wo ist er? Daher, geradeaus, wo ich schaue. User left your channel. Bin nur Charlie. Er ist nicht weit. Ich sehe nur Charlie. Ja, du musst nur loslaufen, er ist gerade da vorne. Aha. Er ist wirklich nicht weit. Jetzt laufen die anderen zwei auch vor, dann gehen wir auch gerade alle. Gehen wir ihm schnell helfen. Wir müssen trotzdem aufpassen. Bravo. Ja. Ja, er liegt mitten auf dem Feld. Gehen wir schnell hinter diesen kleinen Mäuerli da. Wow, Schuss, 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 getroffen. Wo? Ich weiß nicht. Oh Scheiße, von hinten vom Falter. Wo? Scheiße, ich bin ja gerade Da vorne liegt der Chef. Ist ja gerade down. Super, und Jetzt bin Rauchgranate. ich verwundet. Ja, das stimmt. Das könnte man eigentlich. Was? Rauchgranate ist mir eigentlich Aha. auch gar keine. Doch, White Smoke, Orange Smoke, White Smoke. Wow, wird abgeschossen. Bringt das etwas? Hey, wann? Ich bin weg, das hilft zickzack wie ein Hase hin und her rennen. Du wirst nicht getroffen. Wir werden irgendwo beschossen. Ah, das ist eben noch. Geradeaus walkt einer. Oh, ich bin down, ich bin down. Ich bin down. Ich bin grad bei dir. Nachher kannst du. Oh, das gibt's doch nicht, ey. Ah, ich sehe mal die Schüsse, warte mal. Ja. Helo-Sprung anfordern, okay. Kann ich wählen, wo bei den Tank? Akzeptieren. Da, also der Dude ist wieder da. Okay, ich bin am Runterfliegen. Oh, danke. Wo sind die anderen? Holy shit, bin ich weit oben. Wo sind die? Ah, ihr sind dort hinten. Ah, ihr kommt gerade wieder bei uns. Ja, Okay. ich lande genau bei euch jetzt. Okay. Ey, aber von wo schiessen die? Ich habe noch nie einen gesehen. Ich komme gerade hinter euch. Der einen, aber ich treffe ihn nicht. Er ist im Haus innen. Bin am Boden. Okay, bin wieder da. Eken, wieso treffe ich den nicht? Nein, er trifft mich. Wo ist er? Ah, jetzt Du hast eine Angabe Scheiße, von dir, ey. damit ich kann schauen kann. Du bist gerade Oh. beschossen. Du bist Passen, Jungs. Schafft ihr es über die Straße zu mir? Ja, Killed in Action. Scheiße. Ja, bist auch tot jetzt ganz. Ja. Okay, scheiße. Scheiße, scheiße, scheiße. Über Er die Straße zu ihm, wo ist der wo? Ah, da hinten. Seht ihr, wie der Dude liegt? Nein, ich weiß gerade nicht, wo er Ja. ist. Du bist Aha. nicht bei mir. Was? Oder ist es nicht der Dude? Die Richtung, wo er schaut, dort ist der Dings hinten in einem Haus hinten. Genau Okay, in dieser ist Richtung. gut, ist gut. Ich bin gerade bei ihm. 45 Grad nach links. Erdgeschoss. Erster Stock. Das sieht's nicht. Der Seelenjump. Es sind keine. Kartus, wo bist du? Links hier. Hinten dran. Ich habe noch Rauchgranaten. Ja? Double Click on the Map. Aha, was soll ich da? Ja, einfach dort bei uns. Oh, wird beschossen. Ah, dort im Haus oben ist er. Scheiße. Ich bin mal. Ich schau nicht mehr, gell? Jetzt habe ich keinen Bock mehr. Ich Rakete da hin. Wo? Ins Haus. Ist der andere gestanden? Ja. Hat etwa nichts gebracht. Ne. Was? Okay. Gut, nochmal ein Halo Jump. Gehen wir los, komm. Nein, ich finde den Baum rein. Ja, alle sind da. Sind das Gegner oder unsere? Nein, ich hab's gar nicht Wow, gerade ein paar getroffen. Charlie ist down. Charlie wurde getroffen. gecheckt. Was, Charlie? Ja. Die Gruppe ist jetzt Okay. gerade eine Rakete in sie reingeflogen. Ah shit. Halo Jump. Ich probiere sie zu retten. Ich weiß zwar nicht, ob ich das kann, aber egal. Bravo, zu mir aufrücken. Wo ist er? So, Also der eine Tank hier ist usable, hä? Den kann man noch benutzen. Okay. Ah, das ist ein Wichtiger. Ja, jemand soll mal Ich mach einsteigen. den Fahrer. Also, wow! Ich bin down. Ich auch. Der Panzer wurde irgendwie beschossen mit etwas Explosiven. Wir sind alle tot. Alle? Ah, oh. Nein. Alle tot. Und du nicht? Ja, schaut so aus. Scheiße. Überall. Ich bin bei dir, Dani. Ah Es ja, sind keine Gegner. Also gehen wir führen. Okay. Es sollte eigentlich niemand mehr rum sein jetzt. Ja, ich sehe. Schießt. Ja, das sind unsere Leute. Alpha. Okay. So, Oh. Ich glaube, Alpha ist auch down. Ich gehe mal zu denen. Ja, gehen wir schnell. Wer schießt auf mich? Wir sind jetzt in der Stadt. Ja, ihr könnt zum Strand vorrücken. Okay, Shit. okay. Ah, die werden alle geheilt. Okay. Also, gehen wir zum Strand. Was ist? Wir müssen zum Strand vorrücken. Okay. Ist das da? Ah, der ist ja tot. Scheiße. Krasses Ding, hey. Was? Was? Marcel? Hm. Aber ich habe jetzt schnell ein Verbandspaket mitgenommen. So. Ja, clear. Ja, es sieht echt clear aus. Links ist clear gewesen, ja. Es müssen ja trotzdem noch irgendwo Leute sein, oder? Weiß nicht. Ja, Okay. das wird auch eingelassen. Wow! What the fuck? Okay. Ist echt einfach so ein Heli, wir schießen es einfach ab. Oder? Ja. Ja, komm. Wow! Jemand muss mir helfen. What? Oh! Oh shit, Artillerie. Ich auch. Zwei von uns down. Ich kann jetzt nicht zielen. Okay. Down. Aufpassen! Watch out, watch out, watch out! Bäh! Aha. Sehr nice. Okay, out of 18 now. Everything is going crazy. We need to regroup. Be advised, I saw a move due to the northern shore. Ja. We still have a enemy artillery bearing approximately 300. Immer noch in der Mitte. Destroy Artillery. In der Mitte. Roger that. Ich muss zum Vega. Vega hat Bravo über dem Kopf. Was? Was? Oh ja, jetzt bin ich plötzlich Chef. Sicher? Ja gut. Vorher jetzt Kartus gehabt. Eben, gell? Ja. Ja, ich kann schlecht. Ja, es ist er, ja. Scheiße. Okay, Face, du bist wieder der Leader. Wie sieht's aus? Ja, ich kann euch sehen. Könnt zu mir aufschließen, wir haben Angriff, Enemy Contact von Norden. Könnt ihr mich sehen? Ich mache ein Regroup. Wo ist er? Ah, da hinten ist er. Wo? Geradeaus, ja. Wir laufen richtige Richtung. Ah, Wir kommen. Ah, scheiße. Wir kommen. Zwei macht der Mörser. Wow, ist runtergenommen. Bin ich? Wieder Schaden genommen. Was? Schaden genommen? Mhm. Der Rocco. Ich kann nichts. Der ist kurz ganz rot geworden. Also wenn es ein bisschen blinkt, ist es einfach wegen dem Säckeln. Also wir sind hier. Ja, wegen dem Säckchen, genau. Wer fehlt noch? Der Dorso, wie heißt der? Schießt er. Überhaupt da? Oder Dorsos? Kennt ihr etwas? Enemy down. Enemy down. Good shoot. Etwas, ich will auch. Also hinten nachher. Ja, easy. Okay. Noch eine Pistole. Ah, Ja, jetzt ist Geschafft, gut. oder was? Good job, guys. Yeah. Nice one. Ah, Okay. naja, wir haben einen weiteren Dings, einen Punkt, aber ich glaube, ich mache jetzt den fertig im Fall. Ja, hast das Gefühl, ich mache da noch mehr. Nur Ja. eines ist das Gleiche. Heute nicht mehr. Ja.